Rosenberger, das macht so nichts dabei hier. Nächster Lauf bitte vorbereiten, die Landesmeisterschaftsklassen. Zwei Landesmeisterschaft, das ist David Effekt für Philippinen. Günter Spitzer, Seattle. Aktualisiert. Josef Stadelbauer ausgerutscht, da hat die Flagge ist draußen. Ja, es war ganz eng und da ist Gott sei Dank nichts passiert. Und für Josef Stadelbauer aus dem Leverkusen geht die Reise weiter. Runde Chris Rosenberger gegen Michael Gritsch, 2,14 Sekunden. Also den Vorsprung für Chris Rosenberger ist ein kleines Posen oder so. Für den Gaststart, für ein einmaliges Comeback schaut das immer sehr gut aus. Kevin Kager zufrieden. Naja, Zeit zum Trainieren. Und auf jeden Fall. Vorher die 250er, für das, dass ich das erste Mal vorkomme, eigentlich gar nicht so schlecht recht damit, muss ich sagen. Super liefes Auftreten hat Vereinskollegen für Dominik Schabauer Platz 4. Ja. Volles Duell Chris Rosenberger Nummer 11 gegen die Nummer 32 Michael Fritsch, Rang 3 für die 15 Andi Meier. Ja, na sicher. Da geht es auch wild zu bei den älteren Kandidaten, wie man sieht. Wie gesagt, gut zum Ausschauen mit den alten Geräten. Wieder nach vorn können damit eigentlich. Und ja, das ist auch cool eigentlich. 1976 ist damals Hanne Stehzeit für die Marke Buch Werks gefahren. Eine Zeit, wo man sich nicht mehr reden kann, wie auf der Welt war. Ja, ich war noch lange nicht auf der Welt. Na sicher, also früher ist sicher gut hergegangen, was man da hört. Also Attitude ist sicher Favorit da, sage ich jetzt einmal. Und ja, werden wir sehen, wie es ausgeht. Du sagst für Jugendklasse ein mega Fight, Kevin Schneeweiß gegen Johannes Skippen und Manuel Rohrbeck. Die jungen Buben, sage ich jetzt einmal, der drückt auch schon gescheit an, wenn man sieht. Schwarz-Weiß gewinnt die Flagge, danke lieber Kevin. Schwarz-Weiß gewinnt die Flagge, Sieger Chris Rosenberger, zweiter Michael Gritsch und der dritte kommt gleich im Bunde, der heißt mit Nummer 50. Andreas Meyer vom Motorsportclub Burgenland, da wird jetzt gleich kommen und dann geht's zur nächsten Klasse. Landesmeisterschaftsklasse MX1, MX2. Auch da ist so ein Feuerwerk zu erwarten. Sind wir gespannt, auch in der großen Klasse. Philipp Wimmer, der regierende Vize-Landesmeister, zu bestätigen, aber der ÜM 6. im Gesamtranking der Motocross-Staffel, aber ebenso durch da ganz gute Karten. Wir haben die Spannung auf das nächste Rennen.
Rosenberger 1, Zweiter und dritter Andreas Meier. Chris Rosenberger. Also heute Morgen, wie du gesagt hast, macht ihm sehr viel Spaß. 2 oder 4 Räder, Rallycross oder Motocross. Beides ist super. Hat sich das ein Neuverhalten Chris Rosenberger, der 46 GX-Rally Staatsmeister hier mit dem Nummer 11. Natürlich auch mit der NSC Unterkirchen. Arbeitstag, die freiwillige Förderung für den Einsatz zu positionieren, das sozusagen den Arbeitstag auf der Team und den Michael Wagenhofer mit dem langen Arbeitstag eine fröhliches Wort. Heute Neustadt hat andere Sachen gefühlt, ja, und das hat sich dann noch nicht funktioniert, einige Jahre mit der Großpolitik, alles andere kurzen diese Zeiten von Mittelfeld und Zeitgeschäften, wie sie aufgegeben aneinander, die Fahrer, die von Thomas Rechner und so weiter und so fort. Das hat man wieder gesehen, wie die Kollegen dieser kleine Städte haben da, was man da realisiert hat, der Rückseite, man kann auch sehen, dass die Rückseite ist, aber die waren nicht mehr drauf und ich glaube, der Laden ist nicht so viel. Wir sind auf einen Hund abgekommen, mit der Reisen, der Größere sagen, mit Mutter, mit der Nachrichten. Und das wird natürlich der Horst gelaufen. Jetzt auch einen guten Grafik zum Wettergott und den Hoden schauen, wie viel alles Gute kontrollieren kann in meiner Sicht. Ich glaube, das gehört wenn ich auf die Siegerehrung, das Thema auch Siegerehrung, da war auch wieder etwas Schönes aufbauen und die weitere gesagt und viele zu bieten kommt zur Siegerehrung, zu Ehrung der Siegerehrung hier in Hoffnungsdorf oder dort für uns auf den Sonnenstag die mit Schaffner eben und wir freuen uns, fangen wir auch die an, sonst gibt es Brot oder Brot.
Ja, Carlo Chris Rosenberger heißt es zum zweiten Mal. Michael Gritscher an der zweiten Stelle und auf Rang 3 ein ähnliches Bild wie im ersten Lauf. Da kann man erst mal hier auftauchen mit 150. Rosenberger hat auch besiegt und jetzt wird es das vielleicht das große Rennen. Die Führung Landesmeisterschaftsklasse, meine Damen und Herren. Nichts anderes nichts sagen. Wir haben jetzt wirklich nur 50 Punkte in der Klasse. Die österreichische Meisterschaft. Schauen wir, ersten Aufphase und dann hat er keinen Schallschaft auf die Anne geführt. Und dann ist er halt zurückgerutscht. Und wir sind am letzten Ende der als Verein in der Klasse angelaufen. Und 10 Minuten bis 2 gefahren. Im letzten Lauf 15 Minuten Situation, die Spielplanen aufstellen Freude, die Rennen und Klassenfahrer dabei sind. Nicht der Nachfolger. Ja, das ist ja wohl eine gute Gemeinschaft, aber das ist der Reichswein und kommt von Lina. Ich habe eigentlich gar nicht gesehen,